Rock Around the Clock, 9654 Phil Haley und seine Comets Vielen Dank Freunde, wir haben auch noch ein paar gediegnere Songs im Gepäck und zwar sind wir heute in Berlin, Berlin hat auch wunderbare Bands und wir haben uns hier wirklich hart beworben, um die Position heute hier spielen zu dürfen Eigentlich sollte heute Seed hier spielen Seed kennt ihr, Seed Berlin? Kennst du, kennst du nicht? Doch kennst du, Seed kennst du ja und da haben wir gesagt, okay, wir machen eigentlich eine völlig andere Musik aber dann ist uns aufgefallen, nee, so anders ist die Musik, die wir machen gar nicht Wir spielen jetzt einen Song, der ist 60 Jahre alt Ein 60 Jahre alter Duop-Song und am Ende, oder vielleicht merkt ihr es auch schon im Laufe des Songs, wo die Parallelität zur heutigen Popularmusik besteht Das Rad wurde nämlich nach unserer Meinung nur einmal erfunden und danach nur umlackiert Also wir machen euch das jetzt mal vor Ein schönes Song, da geht es in ein warmes Land da müsst ihr nicht in die Tropenhalle rüber, könnt ihr hier bleiben in Arabia und dann Catalunya undkovshitter dann� Songs und und da dann und und da und du